الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Letzten Freitag konnte aufgrund der Bekanntgabe des neuen Jahres von Tahrik-e-Jadid nicht über die vergangene Reise, die ich in Guatemala und
den Vereinigten Staaten gemacht habe, reden und konnte nicht darüber ausführen. Durch die Segnungen Allahs haben diese Reisen eine sehr positive Auswirkung, sowohl für die Jamaat als auch für Öffentlichkeitsaufgaben. Und ich habe die Möglichkeit, direkt mir ein Bild von vielen Dingen zu machen und so einen Einblick in Dinge zu gewinnen. Die 3 großen Vorteile dieser Reisen sind, dass zum einen das öffentliche Leben dieser Länder, die intellektuellen Menschen dieser Länder getroffen werden können, dass ich mich mit ihnen unterhalten kann durch Mulaqats und durch verschiedene Öffnungen und Empfänge in Moscheen. Und zum Zweiten besteht der Vorteil darin, dass durch die Medien die Botschaft des Islams und der Ahmadiyyat, die wahre Botschaft des Islams und der Ahmadiyyat bekannt gemacht wird und für die Menschen klar gemacht wird. Und der dritte große Vorzug ist, dass ich persönlich die Mitglieder der Jamaat treffen kann und als Konsequenz der Glaube, die Aufrichtigkeit, die Treue und Bindung in den Mitgliedern der Jamaat, die Brüderlichkeit und Liebe wächst. Die gegenseitige Bindung zwischen dem Kalifen der Zeit und den Mitgliedern der Jamaat, wenn man einander trifft und sich hört, dann kann man dadurch eine starke Veränderung hervorrufen und es sind verschiedene Gefühle, die eine Rolle spielen. Entsprechend der Situation in diesen Ländern kann man durch die direkten Ansprachen auch mit den Menschen, zu den Menschen sprechen. In den Vereinigten Staaten von Amerika, durch die Segnungen Allahs, konnten während dieser Reise 3 Moscheen dort eröffnet werden. Möge Allah diese Moscheen immer mit Betenden füllen und die Aufrichtigkeit und Treue der Mitglieder der Jamaat immer wachsen lassen. Kinder, Jugendliche, Frauen, Männer, überall wo ich hinging, in Houston, in Philadelphia und in Washington, haben sie die meiste Zeit in der Moschee verbracht. Die Kinder und Verwandten und Eltern schreiben mir, dass die Kinder aufgrund ihres Besuches immer die Moschee aufsuchen wollten und eine extreme Bindung mit dem Khilafat eingegangen sind. Und die meiste Zeit verbrachten sie dann in der Moschee. Diesmal waren in den USA auch pakistanische Ahmadis, eine große Anzahl von pakistanischen Ahmadis, die von Malaysia, Thailand, Nepal gekommen waren, Flüchtlinge. Und das Treffen mit diesen Menschen war auch sehr emotional. Viele waren sehr emotional. Möge Allah ihnen hier möge er ihnen hier ein friedvolles Leben gewähren, aber gleichzeitig auch in ihnen möge der Gedanke und das Gefühl die Oberhand gewinnen, dass der Glaube immer vor der Welt vorgezogen werden muss und nicht in Weltlichkeit verfallen werden sollte. Nun werde ich auch einige Dinge über diesen Besuch sagen. In der Regel waren die amerikanischen Politiker, die intellektuellen Menschen, die Menschen der Öffentlichkeit und auch gewöhnliche Menschen solche,
die gerne zuhörten und zuhören und dass die guten Dinge auch wertschätzen. Sie haben die wahre Lehre des Islams noch nicht kennengelernt. Diejenigen, die diese kennen, die eine Bindung mit der Jamaat haben, haben eine positive Meinung über den Islam. Es ist unsere Aufgabe, dass wir die wahre Botschaft des Islams sowohl in den Vereinigten Staaten von Amerika als auch in der restlichen Welt durch unsere Anstrengungen verbreiten. Die wahre Botschaft des Islams sorgt dafür, dass die Augen der Nichtmuslime geöffnet werden und die schöne und friedliche Lehre des Islams klar gemacht wird. Auf der anderen Seite lernen auch die Muslime, die Nicht-Ahmadi-Muslime, was der wahre Islam lehrt, welche Inhalte er hat und dass sie überhaupt keinen Grund haben, sich als minderwertig zu erachten. Und diese Erfahrung machen wir an verschiedenen Orten und auch in den USA. Wenn die Nicht-Ahmadi-Muslime von uns über die wunderschöne Lehre des Islams erfahren, dann wächst in ihnen das Selbstbewusstsein, dass sie überhaupt keinen Grund haben, in Minderwertigkeitskomplexe zu verfallen, und sie äußerten diese Gefühle auch. Und sie lernen, dass der Islam die Lösungen für die Probleme der Welt bietet, dass er das Mittel ist, Frieden in der Welt zu verbreiten. Er bietet Lösungen für wirtschaftliche und gesellschaftliche Probleme. Viele Nicht-Ahmadi-Muslime haben ihre Gefühle geäußert, die in unseren Veranstaltungen teilnahmen, und sagten, so wie sie die schöne Lehre des Islams vorstellen, das ist sicherlich die richtige Methode. Die Nicht-Muslime sind sehr verwundert und tun ihre Gefühle kund und sagen, wenn das der wahre Islam ist, dann wird er Erfolg haben. Ich werde auch einige Eindrücke von Gästen präsentieren. Die Baitul Afiyat Moschee von Philadelphia wurde eröffnet. Darin war Honorable Troy Evans, ein Mitglied des Kongresses der Vereinigten Staaten von Amerika, anwesend. Er hat mit sehr schönen Worten gesagt, er sagte, ich empfange Sie in dieser Stadt. Diese Stadt ist eine Stadt der Brüderlichkeit. Und ich bin von Philadelphia aus ein Repräsentant, der Ihrer muslimischen Gemeinde sagen möchte, dass ich und wir Ihre Friedenslehre in unserer Stadt willkommen heißen. Er sagte, dass seitens einiger Amerikaner verschiedene kritische Stimmen gegenüber dem Islam in den vergangenen Jahren vorherrschen, aber ich möchte Ihnen sagen, dass die meisten Menschen hier Sie willkommen heißt. Wir stehen hinter Ihnen. Hass, Extremismus und Vorurteile müssen wir gemeinsam bekämpfen. Dann spricht er über seine Eindrücke und sagt, Sie haben eine wundervolle Botschaft über den Frieden gegeben. Es ist eine Unglückseligkeit, dass wir in den Vereinigten Staaten von Amerika in einem dunklen Zeitalter leben, ein dunkles Zeitalter durchmachen. Und in dieser Zeit brauchen wir diese Botschaft. Die muslimische Gemeinschaft ist eine wertvolle Gemeinschaft, nicht nur für die Vereinigten Staaten, sondern für die ganze Welt. Er sagt, in Zukunft brauchen wir Frieden und Hoffnung.
Und Philadelphia ist eine Stadt, die insbesondere für religiöse Toleranz steht. Über Philadelphia ist es bekannt, dass dort jede Religion ganz besonders die Freiheit genießt, ausgeübt werden zu dürfen, weil dort verschiedene historische Dinge auch passiert sind. Und er sagt, diese Moschee wird eine historische Moschee sein, die einen schönen Beitrag leisten wird. Das sind Eindrücke. Auch der Oberbürgermeister war anwesend. Und auch weitere Führer. Auch der Oberbürgermeister John Kenney sagte, dass wir aus der Geschichte von Philadelphia wissen, dass religiöse Toleranz und Freiheit, Glaubensfreiheit ein grundlegender Bestandteil dieser Stadt ist. Und diese Stadt wurde in diesem Namen gegründet. Wir gehören verschiedenen Herkünften und Religionen an, aber heißen alle Menschen willkommen. Dann sagte er, wir sollten gemeinsam arbeiten, wir sollten einander respektieren und der Welt auch sagen, dass wir gemeinsam leben können und unsere Probleme beseitigen können und auch die Probleme unserer Kinder beseitigen können. Das ist die wahre Lehre, die die Lehre des Islams ist, die andere Menschen befolgen und die Muslime selbst vergessen. Ein Richter war in diesem Programm anwesend, Ali Short, und er sagt, ich kenne diese Jamaat seit 25 Jahren und habe mehrmals die Möglichkeit gehabt, mit dem Sadr Sahib von hier über verschiedene Dinge zu sprechen. Dann sagte er über meine Rede oder nach meiner Rede, dass diese Botschaft der Liebe und Toleranz sehr wichtig ist. Wenn wir dies verstehen, dann können wir in einer viel besseren Welt leben. Ein afroamerikanischer Neumuslim war anwesend. Er sagt, hier haben wir eine Moschee benötigt. Das ist ein schönes Zentrum und das heißt, dass man 10 Jahre braucht, um eine Atmosphäre zu verändern. Aber ich habe gesehen, dass innerhalb von 2 Jahren die Gesellschaft sich positiv verändert hat. Und wenn man das mit Nachdruck und mit eisernem Willen tut, dann kann man gemeinsam dieses Ziel erreichen. Nach der Rede sagte er, das war eine außergewöhnliche Botschaft und alles hat uns sehr bewegt. Er ist kein Ahmadi, aber er ist ein neuer Muslim. Eine afroamerikanische Frau sagt, ich habe aus der Rede einiges lernen können. Ich hoffe, dass wir dies zu einem Teil unseres Lebens machen werden. Und wenn wir dies tun, dann können wir auf den geraden Weg wandeln. Auch sie war keine Ahmadi. Eine weitere Frau, Hania Saiba, sagt, die Botschaft, die Sie gegeben haben, dadurch kann man die Missverständnisse gegenüber dem Islam beseitigen. Und es ist ein Grund großer Freude, dass hier Muslime sich vereinigen können. Viele Menschen haben Vorurteile in ihren Köpfen, falsche Vorurteile, und ihre Botschaft dient dazu, diese mit Standhaftigkeit zu bekämpfen. Und ich hoffe, dass diese Botschaft, sie sagt, ich hoffe, dass diese Botschaft Verbreitung finden wird und die Menschen in Amerika die Wahrheit über den Islam kennenlernen werden. Ein lokaler Kommunalpolitiker war anwesend und
Er sagt, dass ihre Friedensbotschaft sehr wichtig war, vor allem in dieser jetzigen Zeit hat diese Botschaft eine ganz besondere Bedeutung. Es ist ein Grund großer Ehre für mich, dass ich hier teilnehmen durfte. Ich habe diese Moschee vor meinen eigenen Augen gesehen, wie sie gebaut wurde und errichtet wurde. Und es ist ein Grund großer Segnung für diesen Ort. Die Botschaft, die sie gegeben haben, dass sie mit den Nachbarn zusammenarbeiten werden. Diese Botschaft ist nicht nur in Philadelphia, sondern in den ganzen Vereinigten Staaten von Amerika notwendig. Eine palästinensische muslimische Frau war anwesend. Sie sagt, ihre Botschaft ist von großer Bedeutung gewesen. Ich komme aus einem kleinen Dorf von Palästina und die wahren Lehren, die ich in meiner Kindheit gelernt habe, habe ich heute in ihrer Rede wiedergefunden. Das ist der wahre Islam, den sie präsentiert haben. Egal welcher Gruppierung wir angehören, es ist unsere Pflicht, dass wir für den Frieden zusammenarbeiten. Und dann sagt sie, sie haben die muslimischen Gemeinschaften vertreten. Das sind die frommen Menschen, die so denken, aber wenn auch die anderen Muslime so denken würden, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat in der Tat den Islam repräsentiert, wäre es sehr wichtig. Eine Lehrerin, die anwesend war, sagt, dass ihre Friedensbotschaft von großer Bedeutung war. Ich bin zwar katholisch, aber jedes Wort, was sie gesagt haben, kann ich unterschreiben. Und ich kann voller Überzeugung sagen, dass Islam eine Religion ist, die Frieden lehrt und die den Dienst an der Menschheit lehrt. Ein Professor, der auch den Präsidenten der Universität repräsentierte, sagt, sie haben ihre wundervolle Botschaft für diese Stadt hinterlassen und diese Botschaft ist nicht nur wichtig für heute, sondern für die Zukunft. Ich habe gesehen, dass sie nicht nur über die heutige Zeit sprechen, sondern dass ihre Blicke auch auf die Zukunft gerichtet sind. Und dann hat er mit sehr schönen Worten die Rede gelobt und er sagt, dass sie nun diesen Samen gesät haben und es ist unsere Aufgabe, diesen gedeihen zu lassen und in einen Baum der Brüderlichkeit und Liebe zu verwandeln. Eine Frau berichtet über ihre Emotionen. Sie haben gesagt, dass sie dafür da sind, um Tränen wegzuwischen. Wie viele Menschen können das sagen? Das war eine großartige Botschaft. Und ich konnte nicht meine Emotionen zurückhalten. Und man muss nicht großartige Reden halten, um wahre Botschaften zu verbreiten, sondern sie haben mit viel Liebe diese Botschaft gegeben. Ich hatte gesagt, dass wir für die armen Menschen immer bereit sind und dastehen und wenn jemand Schmerzen hat und dann werden wir es sein, die Tränen dieser Menschen beseitigen werden. Ein Licht-Ahmadi Imam war anwesend. Er sagt, ich habe durch die Übersetzung des Heiligen Koran, welches von der Jamaat geleistet wurde, von Maulvi Muhammad Ali Sahib, Kontakt zu der Jamaat gewonnen und er sagt, dass ich ihre Botschaft sehr genossen habe und ich stimme dem 100% zu. Das ist unsere Mission und unser Ziel. Wir sind die Kinder Adams und sollten versuchen, einander zu helfen in unserem Wohlstand. Wir alle sollten die Lehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verbreiten. Möge Allah es so ihm dabei helfen und die Möglichkeit geben, dass es nicht nur leere Worte sind, sondern dass er auch diesem folgt. In Baltimore, in Beit Samad, die Moschee wurde eröffnet und am nächsten Tag, das war ein Kirchengebäude, welches aufgekauft wurde und in eine Moschee verwandelt wurde. Und wie durch einen Zufall ist dieses Gebäude
zu 99,9% in Richtung der Qibla und deswegen musste man da keine Änderungen machen. Und es sind einige Daten und Fakten, die ich dort nicht genannt hatte, die ich hier nennen werde. Es wurden 3 Millionen Dollar ausgegeben dafür. Für Männer und Frauen gibt es verschiedene Hallen, in welchen 400 Menschen beten können. Darüber hinaus gibt es Büros, Klassenräume, Esszimmer. Die Autobahn ist in der Nähe, beziehungsweise führt vorbei an der Moschee und 43.000 Autos fahren täglich vorbei. Die Oberbürgermeisterin von Baltimore war anwesend und sagt, sie haben über Frieden gesprochen. Das ist die Botschaft, welche eine Notwendigkeit dieser Zeit ist, nicht nur in unserer Stadt, sondern auch in unserem ganzen Staat und in den Vereinigten Staaten und in der ganzen Welt wird diese Botschaft benötigt. Und ich denke, dass diese Botschaft für jeden wichtig ist und jeder diese hören sollte. Wenn wir dies tun, werden wir wissen, dass der Frieden die einzige Lösung auf der Welt ist und wir werden lernen, einander zu lieben. Ein Professor der Universität in Baltimore war anwesend und er sagt über seine Eindrücke, es gibt verschiedene Meinungsverschiedenheiten, aber auch verschiedene Dinge, die uns zusammenführen. Das war eine wundervolle Botschaft, durch die wir die Gesellschaft positiv beeinflussen können. Wir sollten zusammenarbeiten, wir sollten einander respektieren. In den Vereinigten Staaten ist dies eine Botschaft von großer Bedeutung. Als Amerikaner sollten wir nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder arbeiten. Wir sollten gemeinsam vorangehen in der Gesellschaft. Diese Botschaft hat mich sehr bewegt. District 48 war auch repräsentiert. Er sagte, der Vertreter, ich war sehr beeindruckt, vor allem in einer solchen Zeit, wo über die Muslime in der Gesellschaft viel Angst vorherrscht und in diesem Lande auch Rassismus herrscht. In dieser Zeit bin ich sehr erfreut, dass Sie uns auf unsere Verantwortungen aufmerksam gemacht haben, uns gesagt haben, dass wir jeden lieben müssen und keinen hassen dürfen. Das sind die Dinge, die wir brauchen. Liebe, Frieden, Gerechtigkeit, das sind die Werte, die Baltimore auch anstreben sollte. Ihr Ehemann war anwesend und er sagte, meine Frau hat gesagt, dass dies eine sehr wichtige Botschaft für uns ist. Und wir werden selbst für die Gesellschaft arbeiten. Wir können nicht durch Worte so sehr die Dinge erreichen, wie die Präsenz des Kalifen, der Ahmadiyya Muslim Jamaat dies getan hat, sagt er. Und in den gesamten Vereinigten Staaten von Amerika spielt die Jamaat eine sehr positive Rolle. Father Joe, ein Priester, war anwesend und er sagt, während ihrer Rede war ich mit jedem Wort einverstanden. Ich war oft in der Ahmadiyya Moschee in Baltimore und alles, was sie gesagt haben, habe ich in den letzten Jahren in dieser Moschee gesehen, wie ich habe in anderen Moscheen viel Unfrieden gesehen, aber hier haben wir offene Herzen, offene Türen. Ich war oft hier und ich bin Zeuge davon und bin sehr erfreut, dass es hier Menschen gibt, die von verschiedenen Religionen sind, die hier anwesend sind und über Frieden sprechen. Das ist die Sache, die nicht nur unsere Stadt, sondern die ganze Welt benötigt. Eine Frau erzählt über ihre Eindrücke. In dieser Botschaft, in dieser Rede waren sehr wichtige Botschaften für die heutige Zeit. Es gibt große Spaltungen in dieser Gesellschaft zwischen Schwarz und Weiß und zwischen Nationen und Herkünften und wir sollten diese überwinden. Und das, was Sie über die Nachbarn gesagt haben und den Dienst und die Gütererweisung gegenüber, das war für mich eine großartige Botschaft. Und ich habe durch diese Botschaft
Interesse daran gewonnen, mehr über den Islam zu erfahren. Vielen herzlichen Dank dafür. Ein Repräsentant von 41 District, Bilal Ali Sahib, ein Muslim, er sagt, die Botschaft, die Sie gegeben haben, diese Botschaft findet Echo überall. Brüderlichkeit und Einheit und Liebe, das ist eine Botschaft, die dazu führen wird, dass dies wachsen werden. Die Vorurteile, die es über den Islam gibt, da wird diese Botschaft auch eine große Rolle spielen, um diese zu überwinden. Und er sagt, sie haben die Lösung verschiedener Probleme uns gezeigt, vor allem verschiedene politischen Bemühungen sehen gegen die Muslime. Sie haben hier darüber uns Rechtleitung gegeben und eine sehr positive Rolle gespielt. In einer Botschaft, in einer Atmosphäre, in der Weisheit notwendig ist, haben sie viel Weisheit benutzt und niemand kann dies verleugnen. Ich habe von ihnen eine sehr einfaches Mittel gelernt, um Frieden zu etablieren, dass wir zu Hause beginnen müssen mit den Nachbarn. Wir brauchen nicht die ganze Welt zu verändern, sondern wir sollten in unserer unmittelbaren Umgebung anfangen und dort Liebe verbreiten, den Menschen dienen. Dann wird die ganze Gesellschaft friedvoll sein. Und sie haben ein sehr einfaches Rezept genannt, dass der Islam sagt, dass ihr die Wahrheit verbreiten sollt. Und die eigentliche Wahrheit ist das persönliche Vorbild, das man an den Tag legt. Dann sagt er, in Baltimore ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat an vorderster Front für die Etablierung von Frieden in der Gesellschaft und dafür haben sie sehr viel getan und das sollten andere nachahmen. Möge Allah der Jamaat dort auch die Möglichkeit geben, dies weiter fortzuführen. Frau Michel, eine Ministerin und Kirchenvertreterin, sagt, dass sie sehr beeindruckt ist von der Botschaft, dass es um Einigkeit und Brüderlichkeit ging, um die Überwindung von Furcht hin zum Frieden, eine sehr wichtige Botschaft. Sie haben die Ziele des Baus der Moschee angesprochen, das sind sehr ehrenhafte Ziele. Sie haben auch über die Nachbarn gesprochen, das sind neue Dinge für mich. Ich habe heute erfahren, dass die Liebe des Christentums genau die gleiche ist, obwohl die Medien ein ganz anderes Bild des Islams zeichnen. Eine Historikerin, Dr. Fatima, sagt, dass sie über den Islam geforscht hat und über die Geschichte des Islams in den Vereinigten Staaten. Und sie sagt, ich bin keine religiöse, theologische Wissenschaftlerin, sondern Historikerin. Und sie haben gesagt, dass Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Sahib in dieser Ära den Islam wiederbelebt hat. Ich bin ständig damit beschäftigt und möchte darüber recherchieren. Und ich bin sehr erfreut darüber, dass meine Forschung sich nicht nur auf Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani a.s. beschränkt, sondern dass seine Schriften und seine Zitate vorhanden sind, in denen er darüber gesprochen hat. Seine Botschaft ist eine wunderbare Botschaft. Er hat die Güte des Islams nicht nur auf Religionen beschränkt, sondern auch auf nicht religiöse Menschen hat er sie ausgeweitet. Dann sagt sie, er sagt, dass man ohne Unterschied von Herkunft und Religion für den Fortschritt der Menschheit arbeiten muss. Was für eine wundervolle Botschaft. Als Muslim werden wir mit Argwohn beäugt und wenn ein Muslim diese Botschaft verbreitet, dann ist es ein großartiger Schritt. Aus Virginia. In Virginia wurde eine Moschee eröffnet. Masjid Masrur. Am 3. November war die Eröffnung. Auch das war eine Kirche, die gekauft wurde. 17,6 Acre ist das Grundstück groß und $5 Millionen hat man für den Erwerb ausgegeben und für die Renovierung.
hat man $75.000 ausgegeben. Es ist auch sehr stimmt überein mit der Qibla. 650 Menschen können beten. 11 Zimmer sind dort vorhanden, die man als Büro benutzen wird. Eine Bücherei, ein Konferenzraum, eine Küche, Großraumküche. Ein Freund, Corey Stott, der von der Republikanischen Partei ist und Wahlkampf dort macht zurzeit und sich aufgestellt hat. Er sagt, als ich diese Rede gehört habe, habe ich sie als sehr weise empfunden, und die Vereinigten Staaten von Amerika brauchen diese Botschaft Liebe für alle, Hass für keinen, und sie sollten dieser Botschaft zuhören und dieser folgen, vor allem wenn es in der Welt keine friedlichen Zustände gibt, und diese Moschee ist deswegen ein Grund von Stolz für uns. Sie sind Menschen, die für das Land sehr vieles getan haben. Ein Gast, ein Kandidat von Virginia für die Wahlen in Virginia, er sagt, ich habe diese Botschaft gehört und werde mich weiter informieren und ihre Moschee weiterhin besuchen, um mehr über den Islam zu lernen. Ein christlicher Gast sagt, diese Botschaft entspricht den heutigen Notwendigkeiten. Wir haben eine Botschaft des Friedens gehört und ich bin sehr verwundert und aufgewühlt. Von 51 District Virginia war eine Delegierte da. Sie sagt, dass dies eine wunderschöne Botschaft war, vor allem in der jetzigen Situation der Vereinigten Staaten. Sie haben über Einigkeit und Liebe gesprochen, dass man selbstlos dient. In der heutigen politischen Atmosphäre brauchen wir genau diese Botschaft. Man sollte anderen den Vorzug geben über sich selbst. Das ist eine spirituelle Botschaft gewesen. Man sollte seinen Nachbarn dienen, und das ist eine großartige Lehre. Und sie haben gesagt, dass man anderen Menschen den Vorzug geben sollte als sich selbst, statt sich selbst. Ein weiterer Gast war anwesend und er sagt, ich bin sehr beeindruckt gewesen und war sehr emotional. Ich bin ein Holocaust-Überlebender. Diese Botschaft war eine sehr bewegende Botschaft. Jedes Wort hatte einen tiefen Einfluss auf meine Seele, und ihre Botschaft war auch deswegen sehr lobenswert, weil wir Hass nur durch Liebe begegnen können und Dschihad der Liebe führen müssen. Wir müssen den Hass durch Liebe bekämpfen, und diese Liebe muss in jeder Religion vorherrschen, und es gibt viele Beispiele für diese Liebe, auch in unserer Gesellschaft. Auch dieses Programm trägt dazu bei. Aber heute sehen wir in den Medien, dass eine Minderheit als Mehrheit dargestellt wird. Stattdessen sollten wir Liebe verbreiten. Und er war sehr emotional aufgewühlt, traf mich auch. Erst war er sehr emotional, dann fing er an zu weinen und sagte, ich bin sehr beeindruckt von dieser Botschaft. Eine Frau aus New Jersey, sie ist Surgical Coordinate, und sie sagt, ich habe über die Lehre des Islams viel gelernt und ich bin der gleichen Meinung, dass eine Minderheit als Mehrheit dargestellt wird und die ganze Religion als Verbrecher dargestellt wird aufgrund einiger Menschen. Und jeden Tag passiert hier etwas in den USA, aber dafür kann man nicht die ganze Religion verantwortlich machen.
Ein Gast, der 40 Jahre lang bei der Polizei arbeitet, sagt, diese Botschaft ist eine universelle Botschaft für die ganze Welt. Darin geht es um Liebe und Toleranz und Rechte, die der Zeit entsprechen. Und es gibt 460.000 Menschen, die hier leben. Und das Wichtigste in dieser Botschaft waren die Pflichten gegenüber den Nachbarn. Eine Frau, Dr. Kimberley, Kriminologin und Schriftstellerin, Kriminologin und Schriftstellerin, sie ist promoviert. Sie sagt, in der heutigen Rede ging es um Frieden und Gerechtigkeit und jeder sollte gemäß dieser Botschaft Liebe und Toleranz schaffen. In der heutigen Rede haben sie das wahre Gesicht des Islams gezeigt und die Zusammenfassung des Islams ist Gerechtigkeit und Liebe und Gleichwertigkeit. Und sie sagt, sie war auch sehr emotional, heutzutage zeigen die Menschen Tyrannei und verbreiten Hass, was nichts mit dem Glauben zu tun hat. Und jeder Mensch sollte wissen und dies durchschauen. Eine Frau, Frau Lorraine, sagt über ihre Eindrücke: Ich lebe seit 30 Jahren hier, habe viel erlebt und auch die aktuellen Ereignisse des Attentats sind sehr verurteilenswert. In dieser Zeit brauchen wir eine liebevolle Botschaft. Und ich bin sehr beeindruckt und sehr dankbar, dass ich hier eingeladen wurde. Ich habe hier über die Ahmadiyya Muslim Jamaat einiges lernen dürfen. Die Moschee ist ein wunderschöner Beitrag in dieser Gesellschaft. Ich bin zwar keine Muslima, ich bin in diese Moschee gekommen und wurde willkommen geheißen. Das ist die Notwendigkeit dieser Gesellschaft und ich möchte sagen, dass Sie hier auch verschiedene Programme machen sollten, wo Sie nicht nur Muslime, sondern auch andere Menschen einladen. Außer diesen Eröffnungen, Moscheeöffnungen, wie viele wissen, gab es in Guatemala ein Krankenhaus von Humanity First, welches eröffnet wurde. Auch dort gab es verschiedene Kontakte mit Politikern, auch ein Parlamentsmitglied, die auch in der Jalsa Salana hier teilgenommen hat und sie war auch am Flughafen und hat mich empfangen und ihre Eindrücke geschildert, auch über das Krankenhaus und sich sehr bedankt bei der Jamaat, dass die Jamaat hier in diesem Lande dieses Krankenhaus geöffnet hat und dient und versucht, Liebe zu schaffen. Dann diese dieses Parlamentsmitglied heißt, der Name steht hier nicht drauf, Herr Robert Cano, welcher der Vizeminister für Bildung ist, war an der Eröffnung anwesend und sagte, dass dies eine wunderschöne Veranstaltung war. Ich bin sehr beeindruckt. Es ist eine Jamaat, die zusammen dieses Projekt erfüllt haben und den Notleidenden dienen wollen. Und dass dies ein Mittel der Liebe ist. Und er sagt, die Menschheit wird diesen Weg der Liebe gehen und nur dann wird auch wahrer Frieden auf der Welt herrschen. Ich habe die islamische Kultur kennengelernt
Über die Jamaat Ahmadiyya habe ich viele Fragen gehabt und die Antworten hier bekommen. Und es gibt seit einigen Jahren die Jamaat auch in Paraguay. Er war aus Paraguay auf der Jalsa anwesend, auf dieser Eröffnung anwesend. Er war der Vizeminister in Guatemala, ein Arzt aus Guatemala. Oder eine Ärztin, sagt, dass die Botschaft über den Dienst gegenüber den armen Menschen, dass das eine Botschaft war, der ich auch folgen werde. Und sie sagt, ich bin Gott sehr dankbar, dass die Religion die Sorge gegenüber den Armen lehrt. Ein guatemalischer Journalist sagt, das, was mich am meisten beeindruckt hat, ist, dass es keinen Zwang gibt im Glauben. Man soll sich gegenseitig, wir sollten uns gegenseitig helfen und füreinander sorgen. Jeder hat die gleichen Rechte und jeder sollte dem anderen Menschen auch die Möglichkeit geben, ein gutes Leben zu führen. Ein Journalist einer Zeitung sagt, dass es eine sehr wunderschöne Rede war, die sie gehalten haben. Auch das Treffen war sehr gut. Und ich möchte sagen, dass das Projekt von dem Nasser Krankenhaus sehr schön war. Und wir sollten noch weitere Projekte starten. Ein Bankoffizier sagt, die Zusammenfassung dieser Rede war, den Geschöpfen zu dienen. Und dieses Krankenhaus ist ein Beispiel dafür. Ein Bankmanager war anwesend. Er sagt, es war eine einfache und schöne Botschaft für die ganze Welt und von der muslimischen Umma, dass der Dienst an der Menschheit eine Pflicht ist. Und er sagt, dass es auch sehr interessant war, und ich habe die Philosophie der Jamaat kennengelernt, und werde mich nun weiter informieren. In Guatemala wurde auch die spanische Ausgabe von Review of Religions gestartet. Eine neue Ausgabe. In Lateinamerika und Mittelamerika gibt es ungefähr 400 Millionen spanisch sprechende Menschen. Und als wir über Spanien nachdachten und gearbeitet haben, da gab es einen Ahmadi aus Guatemala und der sagte, sie kümmern sich zwar um Spanien und über das Tabligh in Spanien, er ist einer der ersten Ahmadis in Guatemala, und er sagt, dort leben nur 40 Millionen Menschen und wir haben hier 400 Millionen Menschen und sie kümmern sich nicht hier rum, und seitdem haben wir dort auch verschiedene Missionen gegründet. Auch die Jamia-Schüler sind dort hingegangen. Und dort werden Alhamdulillah Jamaats gegründet. Dort konnte auch die spanische Ausgabe von Review of Religions eröffnet werden. Das sind die Eindrücke der Menschen gewesen. Es waren aus den spanischsprachigen Ländern verschiedene Ahmadis da, um mich zu treffen und auch an der Veranstaltung teilzunehmen. Und sie waren alle sehr emotional. Es gab Menschen, die zum ersten Mal den Kalifen der Zeit getroffen haben, und ihre Liebe zur Khilafat stand ihnen in den Augen geschrieben.
Aus Mexiko war eine Naumobei-Frau da, Laira Malde Saiba. Sie hat seit kurzer Zeit Bad gemacht und sie sagt, eine Sache hat sich verfestigt in meinem Herzen, und zwar, dass ich dort bin, wo Gott möchte. Ich habe keinen Zweifel. Ich bin voller Ruhe im Herzen und habe auch andere Brüder treffen können und Schwestern treffen können und vor allem hinter dem Kalifen der Zeit beten können und habe einen viel festeren Glauben gewonnen. Und es ist mein Wunsch, dass ich hier auf diesem Wege noch besser werde, möge Allah dies ihr ermöglichen. Ein weiterer Naumobei aus Mexiko sagt, wir haben das Bad an der Hand des Kalifen geleistet. Es gab auch eine Bad-Zeremonie dort. Und er sagt, das war ein Moment, der nicht in Worte gefasst werden kann. Und ich dachte in dem Moment, dass mein ganzer Körper erhitzt worden ist und ich schwitzte. Und es war so, als ob ein Stromschlag mich erfasst hätte und meine Sünden vergangen wären. Es ist eine großartige Segnung Allahs, dass wir das Khilafat bekommen haben. Und das ist ein erster Schritt, um in die gute Richtung mich zu bewegen, und ich werde mich nun verändern. Aus Mexiko gab es einen Naumobei. Er sagt, die Wahrheit ist, es gibt keine Grenzen im Islam, Ahmadiyyat. Keine Grenze, die uns trennen kann. Wir sind Brüder. Es sind verschiedene Herkünfte und Sprachen, die wir sprechen, aber wir sind alle Brüder. Hinter dem Kalifen der Zeit sind wir vielleicht Menschen aus 10, 15 verschiedenen Ländern, aber wir waren eine Einheit und waren eine Jamaat, die hinter einem Kalifen betete. Ein weiterer Mensch sagt, ich bin aus Mexico City, und als mir gesagt wurde, dass ich die Möglichkeit habe, Guatemala zu besuchen, war ich sehr erfreut. Und dass der Kalif der Zeit dort da sein wird und ich ihn treffen werde, war für mich ein Grund großen Glücks, und als ich ihn traf, war ich sehr erfreut. Ich hatte die Möglichkeit, einige Zeit mit ihm zu verbringen. Ich habe in Mexico City vor einiger Zeit Bad gemacht, und dieses Ereignis ist unbeschreiblich für mich gewesen, das Bad, das dort stattfand. Er sagt, als ich mir die Tränen wegwischte, sagte ich, dass das der glückliche Tag des Lebens ist, den ich hier erlebe. Eine Naumobei-Frau sagt, ich habe zum ersten Mal die Möglichkeit gehabt, mein Land zu verlassen und eine große Reise zu unternehmen. Ich bin aus Honduras und ich habe 16 Stunden nach Guatemala gebraucht. Es gab verschiedene Probleme und Schwierigkeiten, aber sobald wir die Moschee der Jamaat und den Kalifen der Zeit sahen, vergingen alle Sorgen. Und wir konnten die liebevollen Mitglieder der Jamaat treffen, die mich wie eine Familie behandelten. Eine Frau, Ahmadi Frau aus Amerika, sagte zu mir, dass ich wie ihre Tochter bin. Und das Beste, was ich erlebte, war das Mulakat mit dem Kalifen der Zeit. Ich habe persönlich nichts sagen können. Ich dachte, ich bin in einer anderen Welt und ich wollte die ganze Zeit nur zuhören. Es war eine Erfahrung, die man nicht in Worte fassen kann. Während dieser Reise habe ich viele Dinge über die Jamaat lernen können. Und sie sagt, dass ich auch ein Gedicht rezitieren durfte. Ein weiterer, Erdon Armando Sahib, ein weiterer Bruder aus Honduras, sagt, das Beste an dieser Reise war das Mulakat mit dem Kalifen der Zeit und viele Antworten, die ich auf die Fragen bekam. Ein Naumobei Ahmadi aus Ecuador sagt,
Ich habe die Möglichkeit gehabt, einen Schatz kennenzulernen in Form von des Kalifen der Zeit und bekam viel Zufriedenheit und Ruhe. Und während des Bets, als sie ihre gesegnete Hand auf meine Hand legten, war das eine Ehre, die ich niemals vorher bekommen hatte. Aus Ecuador gab es ein Lajna-Mitglied, die vor einem Jahr Ahmadi geworden ist. Sie sagt, dass diese Reise nach Guatemala für uns und für meinen Sohn sehr, sehr schön war. Als wir zum ersten Mal den Kalifen der Zeit sahen, war das ein besonderer Moment. Und das waren Gefühle der Liebe und des Glücks. Als während des Mulaqats mein Sohn den Kalifen der Zeit umarmte, war ich sehr glücklich. Und das war eine Segnung für uns. Die Rückreise wird für uns sehr melancholisch sein. Wir werden sie alle vermissen, den Kalifen der Zeit vermissen, und wir hoffen, dass wir ihn bald treffen werden. Ein Nombai aus Guatemala, Suleiman Sahib, sagt, der Besuch des Kalifen der Zeit in Guatemala ist ein Grund großen Glücks für uns, eine Segnung Gottes, dass Sie hier da waren. Als wir erfuhren, dass Sie nach Guatemala kommen, kannte unsere Freude keine Grenzen. Ich habe spirituell eine Festigung erfahren und es besteht kein Zweifel darin, dass ich nun mich sehr stark verändert habe. Ein Nombai aus Guatemala, eine Nombai-Frau, Lisa Sinto Saiba, sagt, ich bin sehr dankbar, dass der Kalif der Zeit, der Khalifat al-Masih in Guatemala war. Ein Grund großen Stolz und großer Ehre für mich. Eine großartige Erfahrung, mein Herz ist voller Freude. Aus Guatemala gab es einen Herrn, Herr Domingtillo. Er sagt, ich bin aus Gabun, Jamaat, und habe mich hier spirituell und im Glauben sehr stark verbessern können aufgrund der Präsenz des Kalifen der Zeit, und ich bin glücklich, dass er hier war und ich mit ihm Zeit verbringen durfte. Er ist vor einiger Zeit Ahmadi geworden und er hatte mich sehr emotional angesprochen und gesagt, dass wir arme Menschen sind, in unserer Gegend sind es arme Menschen und es gibt nicht mal Straßen, richtige Straßen. Und er sagte, beten Sie, dass auch die Menschen meines Ortes Ahmadis werden und die Segnung, die ich erhalten habe, den Lohn, den ich erhalten habe, dass auch mein Volk dies erhält. Und er war sehr emotional aufgewühlt und bat um Gebete, möge Allah dort auch die Jamaat wachsen und gedeihen lassen. Aus Guatemala gab es eine Frau, Tisa Sahiba. Sie sagte, ich hatte den Kalifen der Zeit vorher nur in Fotos gesehen, nun habe ich ihn von so nahem sehen können und ich habe eine große Veränderung in mir durchgemacht. Eine weitere Frau sagt, ich bin sehr glückselig. Allah hat mich gesegnet. Ich habe keine Worte, um diese Gefühle zu beschreiben. Und bittet um Gebete, wie ihren Glauben. Aus Mexiko war eine Frau, Khadija Sahiba, anwesend. Sie sagt, ich danke Gott, dass ich die Möglichkeit hatte, den Khalifat al-Masih zu treffen. Und wir haben Antworten auf unsere Fragen bekommen. Die Liebe zum Islam ist gewachsen. Durch das Bett habe ich meinen Glauben lebendig werden lassen. Und ich bitte um Gebete. Beten Sie für mich und für die ganze Jamaat. Jasmin Gomez Saiba sagt, das war eine schöne Erinnerung und eine schöne Erfahrung. Und meine Gefühle waren so, dass ich anfing zu weinen aus Freude. Und nach dem Mulaqat habe ich die Möglichkeit, mich zu verändern. Und eine weitere Frau sagt, dass ich Gefühle habe, die aus dem Herzen kommen, habe eine großartige Erfahrung gemacht. Möge Allah den Glauben wachsen lassen. Ein Nombai aus Mexiko,
Jesus Sahib. Es ist eine Segnung, sich mit der Jamaat zu verbinden. Ich danke Gott, dass Allah mich aus der Finsternis rausgeholt hat und meine Familie zum Licht gebracht hat, und ich bin sehr dankbar. Und dass er mir die Kraft gab, mein Leben zu verändern. Dann habe ich über Gottesdienste Fragen gestellt, die ich beantwortet bekommen habe. Laila Latif Sahiba. Und sie sagt, dass ich vorher nur durch Medien die Möglichkeit hatte, den Kalifen der Zeit zu sehen und ihn nun getroffen habe. Aus Panama gibt es eine Frau, gibt es einen Herrn, der mit seiner Ehefrau und Tochter anwesend war. Und er sagt, es war der glücklichste Tag meines Lebens, ich kann das nicht in Worte fassen. Und er hat eine große Liebe und Aufrichtigkeit bezeugt. Aus Belize gab es eine Delegation, und Golda Martina selber sagt, das war eine segensreiche Möglichkeit. Ich bin sehr emotional geworden und ich werde dies immer in positiver Erinnerung behalten. Eine weitere Frau sagt, das war eine sehr emotionale Mulakat, und der Kalif der Zeit lud mich auch ein, die Jalsa in Großbritannien zu besuchen. Ein weiteres Mitglied, Polentina selber von der Lejna, sagt, das war ein Grund großer Freude, dass ich Mulakat machen durfte. Ein Mädchen, 13, 14 Jahre alt, sagt, ich hatte Angst gehabt, dass ich irgendetwas vor dem Kalifen der Zeit sage, wovor ich mich schämen müsste, aber das war ein sehr schönes Mulakat. Diese Mädchen lasen das Gedicht Hedas der Qibla Numar und zeigten ihre Liebe und Aufrichtigkeit zum Khilafat. Und es gibt auch viele weitere Frauen und Mitglieder, die aus verschiedenen Ländern anwesend waren, nach Guatemala gekommen waren, eine große Reise unternommen haben und ihre Treue zeigten. Möge Allah ihre Treue und Liebe wachsen lassen und ihnen die Möglichkeit geben, wahre Ahmadis zu werden. Ein Mediateam USA, durch die Segnung Allahs hat das Medienteam der Vereinigten Staaten sehr gut gearbeitet. Sie haben gute Kontakte. Es gibt verschiedene Veränderungen, die gemacht wurden, aber auch die alte Mannschaft hat sehr gut gearbeitet. In den Vereinigten Staaten hat man über 2,8 Millionen Menschen durch das Fernsehen erreicht, durch Radioprogramme 5,3 Millionen Menschen, digitale Foren, Social Media etc. 2 Millionen Menschen. In den Zeitungen konnte über meine Reise berichtet werden. 45 Artikel wurden veröffentlicht. Baltimore Sun, Philadelphia Inquirer, Religion News Service, Houston Chronicle, das sind einige Zeitungen. Und man glaubt, dass man über 10 Millionen Menschen dadurch erreicht hat. Auch in Guatemala gab es viele Multiplikatoren. Eine Zeitung, Prensa Liver, 130.000 Ausgabe und über 4 Millionen Leser, und berichtete über die Öffnung des Krankenhauses. Eine weitere überregionale nationale Zeitung schrieb in einer Kolumne einen Artikel über das Krankenhaus. Einen Bericht gab er, das nationale Fernsehen von Guatemala. Gab auch einen Bericht
über mich und über das Krankenhaus. Auch in den verschiedenen nationalen Radiosendern gab es Berichte und man kann einschätzen, dass in Lateinamerika in den Medien durch verschiedene Print- und Fernsehen und so weiter mehrere Millionen Menschen erreicht wurden. Durch soziale Medien, Twitter, Instagram, YouTube etc. hat man 2,3 Millionen Menschen erreicht. Durch die Segnungen Allahs war diese Reise sehr segensreich und erfolgreich. Möge Allah auch in Zukunft großartige positive Auswirkungen dessen zeigen. Nach den Gebeten werde ich ein Masjid Nazaraib verrichten von Herrn Sawadogo Ismail Sahib aus Burkina Faso. Er ist am 14. November aus dem Haus gegangen, um Namaz zu verrichten, Namaz-e-Fajr zu verrichten und bekam einen Herzinfarkt und konnte nicht gerettet werden und verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Im Jahre 1964 wurde er geboren. (1994) nahm er die Ahmadiyyat an und er versuchte immer in der Nähe der Moschee zu bleiben. Als ein neues Missionshaus genommen wurde, nahm er ein Mietshaus dort in der Nähe und er wollte immer in die Moschee kommen, um das Asan zu rufen, und er weckte die Leute zum Tahajjud und hatte eine sehr schöne Stimme, mit der er zum Namaz rief, und einige sagten zu ihm Sayyidna Bilal, und er machte das Itikaf jedes Jahr im Ramazan und rief auch immer andere auf zu beten. Vor dem Namaz-e-Fajr war er immer da zum Hostel und weckte die Jungs zu dem Gebet und achtete auch auf die Sauberkeit der Moschee. Als in Lahore die Moscheen angegriffen wurden und er über das Märtyrertum der Menschen erfuhr, war er sehr emotional und weinte und sagte, wäre er doch auch dabei gewesen unter diesen Märtyrern. Er war immer an vorderster Front, wenn es um Jamaat-Arbeit ging. Als ich 2004 dort war, leistete er Sicherheitsdienst. Und einmal, als ich dort eine Rede hielt und er in seinem Dienst war, wurde er ohnmächtig. Vielleicht hat er wenig gegessen gehabt und getrunken gehabt. Und er schrieb viele Briefe, dass er derjenige ist, der damals ohnmächtig wurde. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch und liebte das Khilafat und die Ahmadiyyat. Er war Sicherheitsmann in dem Waldforstbetrieb gewesen und auch seine Mitarbeiter sagten, dass er ein sehr treuer und humorvoller und freundlicher Mensch war und immer seinen Verpflichtungen gut nachging. Er war Musi durch die Segnungen Allahs. Er hat aus der ersten Ehefrau einen Sohn und eine Tochter hinterlassen und aus der zweiten Ehefrau eine Tochter. Möge Allah seine Ränge erhöhen, ihm vergeben und auch den Kindern die Möglichkeit geben und möge er auch die Kinder in seinem Schutz halten. और इन बच्चों को भी अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر